Alle guten Dinge sind drei, bitte schön, erste Gruppe, Nurhardt, Berkay und Brehl. Einmal rein. Nurhardt, Berkay und Brehl. Guck, wo ich herkomme, sind viele auf Jacks nass, wenn es normal wär. Du lügst in deinen Texten, willst kämpfen nach einer Faust, ich hab' dein Kante. Kein Mitleid, wenn du umfällst, links reist, damit du uns kennst. Onkel hat Streit mit Cousin, normaler Sonntag kann sein, das ist ein Schussfeld. Wo geht die Reise hin, bei den Menschen, uns machten die Scheine blind. Mama sagt, schweigen, mach Sinn, wenn die anderen dich nicht verstehen, deshalb bleibe ich still. Kein Job, keine Frau, Drogen führt, Geld eingetauscht. 100 Kurdish vor deine Maus, treten die Türe ein, hol uns dich eine raus. Weed in meinem Becher, weed in meinem Glas. Ihr macht auch Verbrecher, aber wir waren wirklich da, da wo die Krisen einen endet. Wurden wir zu sassi, sieh die Tränen meiner Eltern, aber keiner wie sie. Der erste war Nuhat, oder? Habe ich recht? Ja. Ich finde Nuhat krass. Er ist sehr talentiert. Nur, ähm, vielleicht war der Part ein bisschen zu, zu sehr Straße für einen Clubsong. Meiner Meinung nach, weil die Aufgabe ist ja einen Clubsong zu machen, wie ich richtig verstanden habe. Aber die, der Part war trotzdem geil. Aber vielleicht ein bisschen zu, zu sehr Straße für einen Clubsong. Aber die Hook ist auch geil reingekommen. Ja, aber wir waren wirklich da, da wo die Krisen einen endet. Wurden wir zu sassi, sieh die Tränen meiner Eltern, aber keiner wie sie. Ich habe Bail in meinem Kabel, Bail in meinem Becher, baby. Du bist meine Tat, all deine Probleme, die vergisst du heute Nacht. Babe, du bist so freaky, bitte zeig. Das ist ja ein Baili-Funk-Song. Und ich glaube, ich war der erste in Deutschland, der so auf Baili-Funk was gemacht hat, oder? Oder gab es schon Leute vor mir? Ich weiß nicht, also ich kenne keine Songs. Ich glaube, der Song, den ich mit Luciano damals gemacht habe, Vollmond, war auch Baili-Funk. Ich glaube, erst danach ist so Baili-Funk ein bisschen reingekommen in Deutschland. Ich bin hier, was du kannst, ohne Ahnung, ich habe Bail in meinem Kabel. Die Sonne geht auf, 1-1-0 von meinem Ausgang. Sie stürmen rein, aber bin schon weg, immer auf Distanz. Mein ganzes Gelten, der Birkenberg, gar nichts auf Bank. Mein Blick hängt tief am Zip, die Hau, denkt das mein Schwanz. R-L-Connect, Marrakesch und der Passaport. 0-9 im Paper, bei Minimum 10 im Pantolon. Mein Kusi als Stellung am Block. Ich fand den Part auch geil. Auch zur Straße für einen Club-Song. Das könnte die Jury vielleicht ein bisschen kritisieren. Aber ich feier es. Also ich fand beide Parts stark bis jetzt. Die Hook fand ich auch geil. Ich sah sie, sieh die Tränen meiner Eltern, aber keiner wie sie. Ich habe Bail in meinem Kabel, Bail in meinem Becher. Baby, du bist meine Tat. All deine Probleme, die vergisst du heute Nacht. Baby, du bist so freaky, bitte zeig mir, was du kannst. Ich habe Bail in meinem Kabel, Bail in meinem Becher. Baby, du bist meine Tat. Die Hook ist stark. Ich finde die Hook stark. Ich habe Bail in meinem Kabel. Aber der Bruder hat keinen Part. Nur Hook, ja. Ich kann dazu einfach nur sagen, also der Song war krass so an sich. Ich finde, dass Nuhat, du, hast den Song ein bisschen verfehlt. Diese Club-Richtung, weißt du was ich meine? Alles hat gepasst. Der Text hat gepasst. Alles hat gepasst. Aber beide haben verfehlt. Weil beide waren zur Straße. Du hast ein bisschen verfehlt, mein Bruder. Also mit der Hook, dass es sich auch nach Club angehört hat. Und im Gesamtpaket hat es sich rund angehört. Aber die Challenge war halt, Club, wisst ihr was ich meine? Und dann muss man halt auch gucken, dass man... Er guckt genau das, was ich gesagt habe. Das könnten die kritisieren. Dass es zu sehr Straße ist in dem Part. Ein bisschen über Club redet. Ansonsten fand ich... Aber Ghetto-Party. Dann hätten die die Hook auch so auf Straße machen können. So auf Ghetto-Party-mäßig. Krass. Cool. Krillin-Chala. Juju ist da. Suat ist da. Und haben die es da, ja? Ich geh. Ich will noch ein bisschen dampfen. Komm schon, Alter. Es ist noch nicht zu spät. Denn mein Bruder bringt... Die Kilo-Blöcke auf die After-Party. Ich seh' Mini-Röcke in meinem Kappakasi. Aus der Siedlungsecke check ich Lieferketten. Mein Block brennt mehr als ein Rastafari. Mein Drei ist der erste Sahne. Straight in die Nervenbahnen. Drei Liter Gin. Ich bin so ciao, doch ich lauf Kerzengrade. In meinem Glas misch ich Wodka eh mit Blanatein. Deine Nacht, also baby, komm und check mich. Du wie schick im Club, Madame. Eigentlich bin ich noch in der Hut gefahren. Ich hab den Gin im Kopf. Sissiva, alles dreht sich. Kahba schickt sich durch den Club. Immer wieder Drink nach Drink. Du siehst die Jungs auf Super Plus. Ah, Latina Tahna bringt mich wieder mal um den Verstand. Ah, Sativa Ganja, ab in den Club. Mein letztes Mal. Ich kann auch verstehen, warum die so auf den Boden gucken. Weil der Song ist echt anstrengend. Das ist auch kein Song, den ich mir so privat geben würde. Um ehrlich zu sagen. Das ist so. Aber die Sache ist auch, die, man muss eine Sache verstehen. Das ist auch vielleicht gar nicht die Richtung von den Jungs. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass die auf anderen Beats sehr, sehr krass abliefern. Weil sonst wären die ja nicht so weit. Die haben ja ihre Stärken. Und die haben eine ganz andere Richtung. Und die Challenge ist einfach jetzt, dass die einen Club-Song machen müssen. Aber das ist vielleicht nichts für die. Weißt du? Vielleicht haben die auch gar nicht vor, in Zukunft Club-Songs zu machen. Aber die müssen sich halt auch in verschiedenen Genren so beweisen. So gegeneinander antreten. Aber am Ende des Tages ist dieser Song jetzt für mich schon schwächer als der erste Song. Ist für mich auch kein guter Song bis jetzt. Also ist kein Song, wo ich sage, okay, ey, ich will mir diesen Song geben. Aber am Ende des Tages haben die ihre Stärken bestimmt auf anderen Beats. Eigentlich bin ich noch in der Hut gefahren. Ich hab den Gin im Kopf und die Taschen voll Platt abbringen. Das geht am Anfang. Ich schreuter die Plaka, Bruder. Ich sieb die ganze Nacht. Aber irgendwie war es nicht so, es hat mich nicht gecatcht. Ich weiß nicht, was ich meine? Safe, ich kann mich nur anschließen. Das war vielleicht 6% eurer Leistung. Ich finde aber, wir dürfen jetzt nicht so hoch beurteilen, weil wir dürfen nicht vergessen, 12 Stunden hatten die Zeit. Das sind 3 Künstler, die so zusammengewifft wurden, oder? Aber dafür sind wir im Finale, Bruder. Ja, klar, das ist auch stimmt. Er war schon irgendwo krass, aber irgendwo... Man muss ja den Song bewerten. Baby, go, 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 go. Let's shake you, buddy, it's time to shine. Keiner steht hier, die Show. Ihre Freundin will auch, doch sie sagt nein, deine Augen auf Zoll. Sie will noch ziehen. Sie wackelt mit Arsch, nix du'n alleine. Ich hab hier noch Shots, es wird zu viel. Es ist grad dacht, wir sind schon high. Wow, wow, wow. Baby, komm mit Shake Shake. Bulle, guck G, weißt du, die macht Cash. Nimm, komm, mach schnapp, dick, plus, spiel, pass, falls du über euch komm, buck, bien, renn weg. Also ey, mein Part fand ich 1A. Der Beat ist auch geil bis jetzt. Hammer, Hammer, Hammer. Ich hab aber ein sehr, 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 sehr großes Problem mit dem Bruder Ilo. Aber ich sag euch, was für ein Problem ich mit ihm habe. Lass uns tanzen. Hau die Flaschen auf den Tisch, ich geh aufs Ganzen. Leg dir ne Line, lass uns allein. Nur du und ich, der zieht die Shot, get down, get high. Oh, oh, Baby, gib mir Marmita. Zu kurz knall ich in die Karne, da. Zu kurz lauf ich durch die Favela. Bullen aufjandt, doch die kriegen paar Räder. Kamikaze, trinkt Whisky pur. Schau ihr zu, wie sie heute tanzt. Belly Dancy nennt mich Shakur. Heute Abend, scheiß auf dein Mann. Langsam mein Gazep, weib. Chemziehen ist nicht Belashir. Du hast kein Sheref, nein. Keiner hat Respekt vor dir. Bye, bye. Vodka, Juice und White Lime. Sie will mit mir feiern, doch ich will nur in ihr Kleid rein. Ich verfehle meine Bitch, so wie Scharrokan. Kiffi, bum, bum, hasch a la Marokkan. Baby, tanzt auf die Klinge, gib mir Sackhut an. Denn ich bin wortgewandt und arrogant. Okay, ich find den Song Hammer. Ich find den Song wirklich Hammer. Gio, ultra krass. Eamon, ultra krass. Der Elo, der Bruder, ist auch sehr krass. Aber Bruder, warum bewegt er sich so? Ich find seine Bewegungen zu viel. Das ist mir bei den anderen Videos auch aufgefallen. Das macht das Ganze so ein bisschen, ich weiß nicht, Bruder. Das macht das Ganze so ein bisschen cringe, Bruder. Was sind das für Bewegungen, Bruder? Der hat einen dicken Knacks, Bruder. Elo, Bruder. Ich glaub, du bist fast zwei Meter, Bruder. Du hast böse Haare. Bruder, mach ein bisschen tranquil, ein bisschen locker, ein bisschen so auf entspannt, Bruder. Was sind das für Bewegungen, Bruder? Das ist zu viel, Bruder. Ich klär dich heute auch schneller. Wir sind nicht klein, wir sind relle. Lass uns tanzen in der Blutbahn, lass uns tanzen Auf die Flaschen auf den Tisch, ich geh aufs Ganzen Leg dir ne Leine, lass uns allein Aber Eamon sein Knacks kommt so Kommt authentisch Elo sein Knacks kommt so ein bisschen auf Ich muss jetzt abdrehen, ich muss jetzt performen Ich der 10. Shot, get down, get high Lass uns tanzen in der Blutbahn, lass uns tanzen Hau die Flaschen auf den Tisch, ich geh aufs Ganzen Leg dir ne Leine, lass uns allein Nur du und ich, der 10. Shot, get down, get high Geil, Hammer Song Hammer Song, krass Team Amor ultra krass Dicke Steine ins Pep, mix unter der Sonne, vier Varianten Alicante, Kalibar Radikal, Motherfucker, bring am Mann und Trafikante Hast Schwarz wie Fatih, mach dir zu Youngster wie Fatih Hast Schravitamin, doch hast Fick nicht dein Anfall, es macht Kadhafi, Kadhafi, Klatsch Kawasaki, Holland und Cota in Nordafrika Ich fand den Part auch sehr geil Aber auch darf man den Jungs auch nicht Unrecht antun Der Part war auch vielleicht zu Straße Für einen Clubsong, muss man auch hier sagen Die Sonne geht unter der Himmel, wird Olila Ich lasse aste Schwarz meiner Partner Trän ins Papa, pack an der Ramon Und das ist Fass meiner Partner Trän ins Papa, pack an der Ramon Mošere chiquita, porunt nere Bejimila Im Trikotsen wie Didira Halland Champions League Spieler Park FK Food, Konar, Temmaks, Mutu, Rad Bleiben immer get zu, wie Gangster, Gomorrah Sk, BSk, ESG Tempele Der Haaland hat immer Fußball-Lines, oder? Immer Fußball-Lines, aber der schreibt krass. Der Haaland ist lyrisch, also seine Reime sind sehr, sehr krass. Wenn ihr drauf achtet, der reimt echt sehr, sehr stark. Wirklich. Der gibt schon Mühe. Kaute auch sehr stark. So, die erste Gruppe, der Verlierer, kommt jetzt raus und muss folgendes tun. Sie müssen einen Namen aufschreiben, wer aus dieser Dreiergruppe uns heute verlässt. Wow. Sie müssen es nitschen. Sie müssen es nitschen. Ich, die sind ziemlich davor. Die Sache ist, derjenige fliegt nicht raus, sondern er muss in einem Battle antreten. Aber das wissen die Künstler nicht. Was für ein Battle das ist? Eins gegen eins Songbattle. Songbattle, okay. Was, wenn jetzt in der Urne die drei aufschreiben werden? Das mache ich nicht. Das ist Zufall. Es ist gut. Aber nein, ich will ins Battle gehen. Mach doch mal deinen Namen. Wen schreibt er? Nuhat, ich möchte dich als nächstes nach vorne holen. Das Leben ist dreckig, Huda. Huda. Stell dich bitte zufrieden. Der Kurde hat direkt deinen Namen draufgeschrieben. Berkay. Deine Truppe hat heute leider verloren. Ich möchte dich bitten, einen Namen auf einen Zettel zu packen und in die Urne rein zu tun. Die haben ihren eigenen Namen aufgeschrieben. Okay, sauber. Sauber. Wow. Guck mal, wie. Der ist richtig mit Gefühl gelaufen. Guck mal. Sehr langsam. Langsame Schritte. Kleine Schritte. Heftig, Kollege. Mit Achlaak, Adept, Ihteram. Versorge die Kunden mit Paketa Sarbia. Waller, auch Drogensieler. Mit der Band organisiert, Chanta voller Paper. Barretas Calibre, heute frisst du Metal. Taille, ich komm später. In der Tasche, Uelo, hab die 9 Millimeter. Pa, pa, pa. Oh ja, wir leben Cinema. Aber ohne Drehbuch bereuen unsere Fehler. Pa, pa, pa. Zünd den Arm, noch ein Zug, puste aus, bis ich mich verliere. Noch ein Ler, mach para ilegalier, Patimo. Dos grüfe, Violeta, sie kennen uns im Parino. Patimo, Patimo, Patimo. Noch ein Ler, mach para ilegalier, Patimo. Dos grüfe, Violeta, sie kennen uns im Parino. Patimo, Patimo. Also ich fand den Anfang nicht schlecht, ich sag euch ehrlich. Aber als er hochging, ab diesem Moment, ist... Patimo, Patimo. Ich glaub, der Bergkaitze sieht den, ne? Die Schott voller Maquillage. Trico Lucas Paqueta. So wie Celisau, Joga Bonito. Übernimm das Steuer, Chaye, bin kein Co-Pilot. Bessua de Konexion, bis nach Marag. Halt die Ende zum Gebiet, doch mach Aram, komm Duletan. Oh ja, dieser Lifestyle, Poli Gato. Wisst nix, Bruder, der Song. Sehr viel. Welcome to my life. Here's Reiner Lines. Da, wo die Sonne aufgeht, mit Kellebeck, wo damit bleibt. Warte, warte, was macht das? Woah! Welcome to my life. Here's Reiner Lines. Da, wo die Sonne aufgeht, mit Kellebeck oder mit Blei. Woah! Nachbarschaft auf Weiß. Kieft jeepet im Park, mein Baby. Welcome to my life. Geil. Deine G's sind paranoid bei Übergabe von Bricks. Kopf fix, mein Telefon-Rink, weil Manager wollen ein Stück vom Kuchen. WhatsApp nehmen, hackt das Flex mit Haus in den Phantom. Der Oberkommissar will mich bremsen, sitz auf der Rückbank, kann nicht lenken. Schatan ist wieder am Flüstern, ich drück ab, wenn er was verlangt. Meine Bitch war eigentlich schüchtern, aber er ist ab wie ein Akrobat. Ihr Hautton Karamell, nein, du siehst sie nie auf Sonnenbank. BBL Bitches Afrikan. Welcome to my life. Here's Reiner Lines. Da wo die Sonne aufgeht mit Kalebek oder mit Bly. Ha! Ich sag ruhig ehrlich, harter Song. Wallahi, harter Song. Er hat ihn schlafen geschickt. Er hat den Bruder schlafen geschickt. Warte, der Song ist hart. Er ist auch erwachsen. Er hampelt nicht so viel rum und so. Das ist heftig, Bruder. Warte, geil. Suat Berke, nochmal Applaus für euch. Also, niemals fliegt Berke raus. Niemals. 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 Suat ist crazy, der kann singen. Anders machen. Der Bruder ist auch sehr talentig, dieser Suat. Aber der Berke ist... Andere Liga, ist ja kurz ehrlich. Niemals. Ich brauche keine Auflesung. 100%. Da bin ich mir schon sicher. Boah, geil. Boah, geil. Du hast so oft gesagt, dass du mich liebst. Du hast so oft gesagt, dass du mich hast. Und vielleicht bieten wir nur das, was wir verdienen. Ohne zu wissen, was es aus für uns war. Du hast so oft gesagt, dass ich dir fehle. Du hast so oft gesagt, dass du mich brauchst. Ich bin wieder nächtelang unterwegs. Nur leider ist meine Welt viel zu grau. Ich lauere noch ein Caddypack, vergessen meine Sorgen. Doch das Ergebnis ist am Ende immer gleich. Probleme in der Gegend regeln wir halt nicht mit Worten. Und deshalb ist die halbe Gegend jetzt noch fein. Mann, ich will nur Peace. Ich will hoch hinaus, aber falle tief. So tief, dass keiner helfen kann. Ey, wisst ihr eigentlich, dass mein Flugticket schon gebucht war? Alles. Ich wäre eigentlich auch mitgegangen. Zur Finale. Aber mir ist was dazwischen gekommen. Ich konnte nicht mehr gehen. Schade, ich wäre gern dabei gewesen. Warte noch. Geiler Song. Geiler Song. Feier esch. Ich trage noch dein Pullover. Den du bei mir verloren hast. Vermisse dich mehr jeden Monat. Ohne dich ist wie Ohnmacht. Du bist es gewohnt. Alles wiederholt sich dein Herz verloren. Keiner nimmt dich so wie du bist. Und woanders findest du nie mehr Home. Doch ich mach es wieder gut. Und mach ein notre rendezvous. Was das mit uns? Sag mir was ist das mit uns? Let me hold you. Egal was du mir antust. Ich warte auf deinen Anruf. Jum. Marokkanische Tanz oder was? Jum. Marokkanische Tanz oder was? Ich schreibe in meinen Kalender. Jeden Tag ohne dich rein. Weil ich seitdem das Leben verlernt hab. Wollte nie ohne dich sein. Tränen fallen auf dunkles Papier. Wo dein Name war und jetzt bleibt mir nur noch ein Souvenir. und mach es nur mit ihr. Sein Tag ohne dich sein. Tüm Vor Romant Revel Jungs. Let me hold you Egal wie sehr es weh tut Ich warte auf deinen Namen, Ruf Jum What are you, what are you Let me hold you Egal was du in der Hand tust Ich warte auf deinen Namen, Ruf Jum What are you Starker Song auch, stark Stark Doch, sie ist talentiert, sie ist sehr talentiert, sie ist sehr gut sogar Ja, sie ist fast alles Haaland bitte rein Kauta ist gut man, Kauta Sehr schöne Stimme Das wird auch hundertprozentig Sie wird ihren Weg gehen, eine Million prozentig In der Straße gefangen, auf der Nase entlang und strahlt durch den Rathengesang Geil Das sind die Jüngeren, glaube ich, von PNL Das sind die Jüngeren, glaube ich, von PNL Das ist die Jüngeren, glaube ich, von PNL Geil Geil, geiler Song ist jetzt Im Atener Block Plaka Haschig Waren Kartons Mavi als Straßenbaron Im Survet Moan der Ranor Steckt noch ein guter Junge, doch ist Blut in Wunden Zwar nix im Magen, doch ist alles in sich rein und seine Zunge wie zugebunden Die kleine Jungs im Marseille Olympique Bolzer Tricks Auf Quantum Asics Der reimt wirklich achtmal auf seine Reime Der reimt wirklich Champions League Das ist geil Das ist auch ein guter Song gewesen Bagage voll mit Alastahat Grillplatten, Lamm, Fleisch und Granat Will auf Namba, Wahat Wissam, Tanda Yalla, Motherfucker, bin heute da und schmeiß ein Anker Zombie bin da, doch ich bin da Holly Twizzler macht uns Afgat Schon als Kinder, Tourette-Syndrom Heute macht es A zu dem M.O. an der Gans Ich geb es zu, dass ich heute noch an einem VW hab fahr Wildnis im Blut, ach ihr dafür sehr bald schon rollen in dem V Jenga Secretärk kart, auch Er moamt Abonniere es richtig,га Ich zweze versetzte drei Abonniere es Kumpel Ich blöde die All propri Hm. Hm. Der Ammo, der Ammo jetzt nicht unbedingt jetzt bei diesem Song oder so, aber im Großen und Ganzen erinnert der mich voll an mich selbst, ich schwöre. Der erinnert mich einfach an mich selbst, oder ich feiere den sehr krass, er ist für mich einer der krassesten da. Ammo, mein Bruder, wenn du das hier siehst, komm zu deinem Bruder. Komm zu deinem Bruder! Etwas bisschen so von Jatar reinmachen, etwas von Rihanna reinmachen und so entsteht Ammo, weisst du? Wie wurde Jatar und Rihanna und so steht Ammo? Ich wollte einfach ein bisschen mixen, ja? Etwas bisschen so von Jatar reinmachen, etwas von Rihanna reinmachen und so entsteht Ammo, weisst du? Der hat alles gefickt. Der sagt einfach Rihanna und Jatar und so steht Ammo. Ich kiffe am Tag ungefähr. Pipapo, 17 Joints. Ach du Scheiße. Aber Finger weg von Drogen, ist nicht gut. Dankeschön. Bruder, da musst du mir Vorschuss raus holen, nur für sein Grasabend abkühlen. Amen. Pipapo, 17 Joints, sagt er. Pipapo, halbe Kilo am Tag auch. I take you to the moon, I know you. Komm, zeig mir deine Moves, I show you. Ich hab Re-Gousenbächer, ich hab Re-Gousenbächer. Ich hab Re-Gousenbächer. Gau, Bubu, die Nacht ist jung. Hellwach, nein, könne kein Schlaf. Roter Himmel, guck, wir kiffen ums Dumm. Wenn die Sterne fallen, Bruder, sind wir immer noch wach. Go, dance. Punani. Kapute Bands. Oh-oh, vergessen das damals. Und Ayman erinnert mich böse an Nemo. Ayman ist auch zu krass, Bruder. Einfach ein krasses Talent, wallah. Cut. Sie sind in einem Benz, dann hab ich in D-Suite, ich hab keinen Anfang. Wir tagen Smuff, J-Joe, baby. Keine D-9, keine Pause. Pop, Annie, ins Glas. Gib keinen Vals, ab mein Kopf geht rounden, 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 rounden. I'll take you to the moon, I know you. Come, take me deine moves, I show you. Ich hab rei Guss im Besher. Ich hab rei Guss im Besher. Hattaその.